An einem stürmischen Tag fuhrten ein paar Flüchtlinge in ihren Booten auf der Weser und suchten nach einem Ort, an dem sie bleiben konnten. Plötzlich rieß die Wolkendecke auf. Sonnenstrahlen schienen auf eine Dünne an der Balge. Die Flüchtlinge entdecken eine Glückwünsche mit ihren Küken. Schaut mal, wenn die Glückwünsche hier ihre Küken ausboten könnten, wollen wir hier auch unser Zuhause finden. Sie bauten einfache Hütten auf der Dünne und fühlten sich sicher vor Angreifern und Piraten. Später siedelten immer mehr Menschen auf der Dünne an und somit entstand die Stadt Bremen. Menschen bauten an der Schlachte den ersten Hafen Bremens und viele Händler brachten ihre Ware nach Bremen. Musik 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 Musik